Sommerfreuden. Der Sommerausflug. So, Mr. Bang, nun strecken Sie bitte mal die Zunge heraus und sagen A. Ihnen fehlt einfach gar nichts, Mr. Bang. Sie sind nur viel zu nervös. Ja, aber was soll ich denn machen? Ich bin einfach so zappelig und es klappt ja auch hin und vorn nichts. Ganz ruhig, Mr. Bang. Was Sie brauchen, ist ein bisschen Ruhe am Strand. Relaxen Sie, entspannen Sie. $2 bitte. Heute gar nicht gut aus, Mr. Bang. Ist Ihnen nicht gut? Ja, nein, mir ist nicht gut. Ich fahre jetzt zum Strand, um mich zu erholen und entspannen. Was haben Sie gesagt, Mr. Bang? Der Doktor sagt, ich brauche Ruhe und Erholung. Ja, ja, Ruhe und Erholung. Das brauchen wir doch alle, nicht wahr? Los, die Bahn kommt, passt auf! Ja, die Bahn kommt, schnell alle herbei! Los, rein einsteigen! Ja, ich will auch mal mit! Beeil dich, dann kriegen wir noch einen Sitzplatz! Komm, hier, nicht so drängeln, ja? Got my water wheel, let's go! Nein, bloß nicht aus der Ruhe bringen lassen. Ich mag dich nicht. Ich mag dich auch nicht. Wir sind da, alle aussteigen, zum Strand. Na, Mr. Bang, wollen Sie nicht auch ein bisschen schwimmen, hm? Hey, Katinka, schau mal, wie ich schwimmen kann. Oh Mann, warum passen Sie nicht auf, wo Sie hinschwimmen? Sie unterschwimmen. Was ist denn das schon wieder? Verflixt und zugenäht. Ich komme hierher, um mich zu erholen und zu entspannen und nichts klappt. Gar nichts. Ich werde auch wahnsinnig mit diesem blöden Ding hier. Das gibt's doch gar nicht. Ich will doch nur entspannen und meine Ruhe haben, verflixt. Oh. Nein, ich werde noch wahnsinnig. Verschwinde hier, ich kann dich nicht leiden. Du sollst abhauen, habe ich gesagt. Hey, wo bleibt das Essen? Whoa!
Hilfe! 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 Los, Katinka, hol die Bahn! Schnell, beeil dich! Ja, nimm die ganze Bahn mit! Werf sie ihm ins Meer! Hilfe! Meinen Badeanzug in Ruhe, du verrücktes Biest, du! Hilfe! Katinka, lass dir was einfallen, wir müssen ihm helfen! Los! Hilfe! Dieser Doktor gibt mir noch den Rat, ich soll zum Strand fahren, um mich zu erholen. Ich habe mich kein bisschen erholt, ich habe mich furchtbar aufgeregt. Wo ist er denn jetzt bloß? Guten Abend, Mr. Bang. Sagen Sie nicht guten Abend zu mir, wegen Ihnen habe ich mich aufgeregt. Ganz ruhig, Mr. Bang.
Mr. Maulwurf, der Frühling ist da. Thank you.
Jack Frost. Freunde, ich bin Jack Frost. Hört mir genau zu, was ich euch zu sagen habe. Der Sommer geht und der Winter klopft nun an eure Tür. Bereitet euch vor und sammelt Vorräte. Danke, Mr. Jackie, für euren Rat. Wir werden nun nach Hause gehen zu unseren Frauen. Und wir sammeln Vorräte für den Winter und verstauen sie gut. Dann kann der Winter ruhig kommen. Ich hab keine Angst vor dem Winter. Ich friere nicht. Ich bin ja ein Grizzly-Grizzly-Bär. Na, du wirst schon noch sehen, wie kalt der Winter ist. Jetzt komm erst mal ins Bett. Schon spät für dich. Was machst du denn hier? Es ist doch viel zu kalt. Der Winter kommt und wird dich berühren. Ich hab keine Angst. Mir ist nicht zu kalt. Ich bin doch schließlich ein Grizzly-Grizzly-Bär. Bow, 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 bow
Ich hab keine Angst, ich mach mir keine Sorgen. Der Winter kann mir nichts, ich bin ein Grizzlybär. So, das hast du davon, weil du von zu Hause weggelaufen bist. Na, mein kleiner Freund, ich hab dir gleich gesagt, du sollst nicht von zu Hause weglaufen, aber du bist ja ein Grizzlybär. Oh, Mr. Frost, es tut mir so leid. Ich weiß, dass ich's falsch gemacht habe und jetzt friere ich so schrecklich. Bitte hilf mir. Bisschen Luft rein. Tja, ihr Luftballons, erst gefüllt mit Luft, seht ihr so richtig schön aus. Doch gebt Acht, meine Freunde, ich gebe euch einen Rat. Draußen im Wald, da ist der böse Nadelmann unterwegs. Nehmt euch in Acht.
Och, ich habe keine Angst vor dem Nagelmann. Ich bin groß und kräftig. Ich werde es ihm zeigen. Ich werde ihm begegnen und es ihm richtig zeigen. Jawohl. Oh nein, bitte tu das nicht. Nun komm schon. Ich komme. Ich fürchte mich so. Ich nicht. So sehr. Ich bin der böse Nadelmann. Vor mir haben alle Angst, denn ein einziger Stich mit meiner Nadel und die Ballons sind alle kaputt. Ich piekse einmal hier und piekse einmal da und nichts bleibt mehr von ihnen übrig. Ich glaube, der Nadelmann ist gar nicht da. Ich habe keine Angst vor ihm. Nee, kein bisschen. So, du hast also keine Angst vor Nadelstichen, ne? Lass mich rein! Los, lass mich rein! Öffne sofort und lass mich rein! Na, ich glaube, das lasse ich lieber bleiben. Du hast bestimmt nichts Gutes im Sinn. Nein, ich bin doch dein Freund und möchte dir etwas übergeben. Ach so? Na dann, ist das was anderes? Und was möchtest du mir geben? Das hier. Aber nein. Oh, der böse Nadelmann. Wir müssen Alarm geben. Müssen wir etwas tun. Lass die Posaune! Thank you.
Der Liebeskampf. Lieber Icky, heute Nacht ist ein Fest in der Van Tassel-Halle. Katrina.
Ha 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 ha!